Wie füge ich Songs zu meiner Spotify-Wiedergabeliste hinzu? Spotify hat wie andere Musik-Streaming-Plattformen die Möglichkeit, ihre eigene Wiedergabeliste zu erstellen und ihre Lieblingslieder zu dieser Wiedergabeliste hinzuzufügen. Es ist zu beachten, dass diese Arbeit sowohl über die Website als auch über Spotify-Anwendungen erfolgen kann. Ich mache das hier über die Seite. Gehen Sie dazu auf die Spotify-Website und melden Sie sich bei Ihrem Konto an. Suchen Sie danach nach dem Lied, das Sie Ihrer Wiedergabeliste hinzufügen möchten. Hier möchte ich zum Beispiel diesen Song zu meiner Playlist hinzufügen. Klicken Sie mit der rechten Maustaste darauf und kommen Sie zu diesem Abschnitt. Wählen Sie nun hier Ihre Playlist aus und klicken Sie darauf. Sie können leicht erkennen, dass es zur Liste hinzugefügt wurde. Danke, wenn dir das Video gefällt und du den Kanal abonnierst, um uns zu unterstützen.